So, liebe Leute, das ist der Capron-Ofen, den ich bei Amazon gekauft habe, wie viele von euch auch. Nur ich habe den etwas umgeändert und habe jetzt echt einen Hingucker als Kamin im Wohnzimmer stehen. Sicherlich wird er euch auch gut gefallen. Der Kamin ist keine 60 cm mehr hoch, sondern 1,10 m. Und wie ihr sehen könnt, hat er sich total verändert. Also, wer Interesse hat, sich so etwas zu machen, kann sich mit mir über Amazon in Verbindung setzen. Vielen Dank und viel Spaß. Also wie man sieht, ein wunderschönes Flammenbild mit einem tollen Ambiente. Gerade jetzt zur Weihnachtszeit ist es natürlich wunderschön. Ja, wir sind glücklich. Kann ich nur empfehlen. Das ist doch echt schön, oder Marc? Das ist toll. Dankeschön. Un récord personal de 5.000 luces individuales. Es como si hiciéramos una